Shoria, mach nicht so ein Gesicht. Lächle. Komm schon. Lächle. Komm schon. Shoria, heute ist deine Haldi-Zeremonie. Sei nicht so wütend. Lächle doch, Mama. Lächle. Grandma. Hey, Karuna, komm her und sprich mit Shoria, ja? Trag ihm Kurkuma auf. Komm, lächle. Mom, ich möchte das nicht. Du hast die Rituale doch alle immer gerne mitgemacht. Was ist jetzt los? Weißt du das nicht? Soll ich es dir vor allen erklären? Sag schon. Es tut mir leid, ich wollte dich nicht verletzen. Vergib mir. Bitte lass sie dir Kurkuma auftragen. Shoria, bitte lass uns. Respektiere die Traditionen. Verdammte Geldverschwendung. Warte, Karuna. Shoria will vielleicht nicht, dass du das machst. Aber mich wird er bestimmt lassen. Ohoho, also hat deine Mutter dich anscheinend doch mitgebracht. Ach, hallo, mein lieber Harish. Ich hoffe, es geht dir gut. Na klar, danke für deine Wünsche. Jetzt geh und hab Spaß. Warte mal, Karuna. Mach nicht so ein Gesicht, Shoria. Lass dich darauf ein, hä? Dolly. Hey, Dolly, nein. ich trage dir etwas auf. Das war es doch schon. Seid ihr jetzt mit den Ritualen fertig? Darf ich gehen? Was ist, Ladu? Pidi, ich komme gleich zurück. Geh lieber weg. Ich bin gerade nicht besonders gut drauf. Was willst du denn tun? Schubst du mich? Oder schlägst du mich? Mach doch. Schubst mich. Mal sehen, ob du das kannst. Meg, ich mache hier keine Scherze. Ich bin deinetwegen schlecht drauf, also geh bitte. Also wenn du meinetwegen so schlecht drauf bist. Dann bestraf mich doch. Lass mich in Ruhe. Lass diesen Schwachsinn. Du darfst immer flirten? Und wenn ich's tue, ist es Schwachsinn? Nein. Heute wirst du mich bestrafen. Meg, was tust du da? Das ist Kurkuma. Du hast das Ritual nicht vollendet. Und das ist ein wichtiges Ritual. Eben wolltest du nicht? Jetzt musst du.
सुन लेती रात इश्क करे मेरे होठों से इश्क करे मेरे होठों से बस एक तेरी बात तेरी दूरी ना सहूं दूर खुद से रहूं तेरी दूरी ना सहूं दूर खुद से रहूं तेरे पहलू में ही रह जाऊं तू ही समझ ले जो मैं चाहूं. Es tut mir leid, Shoria. Ich habe deinen Vater nicht angerufen, um dich damit zu ärgern oder so. Das war nicht meine Absicht, Shoria. Hör zu. Sei bitte nicht wütend. Denk einmal nicht nur an dich, sondern auch an deine Mutter. Ihr Sohn heiratet. Natürlich möchte sie da ihren Mann an ihrer Seite haben. Es hat sie verletzt, dass dein Vater nicht hergekommen ist. Verstehst du? Die Leute hätten Fragen gestellt. Und Karuna hätte sie beantworten müssen. Sie hätte lügen müssen. Weißt du, wie demütigend das gewesen wäre? Wie hätte sie das ertragen können? Wie denn? Ich weiß, Shoria, dass du kein gutes Verhältnis zu deinem Vater hast. Ich weiß, dass ihr zwei Probleme habt. Aber wir sollten unsere Familienangelegenheiten zu Hause klären. Warum sollten wir der Welt davon erzählen? Sieh mich an. Habe ich irgendwas Falsches gesagt? Lass uns das Ganze hier beenden. Hm? Du gewinnst, ich verliere. Okay? Sind alle deine Gäste hier? Oder wartest du noch auf irgendjemanden bestimmten? Hm? Ich bin Inspektor Pawan Munjal. Ich bin Vicky Khanna. Heute heiratet mein Bruder Shoria Khanna. Shoria Khanna? Den Namen habe ich schon mal gehört. Wahrscheinlich im Fernsehen. Mein Bruder ist ein bekannter Restaurantbesitzer aus Delhi. Hey Dad! Jivan! Hm? Was ist? Was ist das? Das ist ein Bild von Megs Eltern. Warum hast du es hergebracht? Bring es wieder in den Hochzeitspavillon. Das Paar, das heiratet, braucht ihren Segen. Mhm. Zum Pavillon? Was ist das? Ein Gemälde? Nein, Mr. Munjal, das ist kein Gemälde. Das ist ein Foto von den Eltern meiner Schwägerin. Sie sind leider gestorben. Oh, tut mir leid. Und pass auf. Sir, das ist der Junge, der hinter dem Steuer saß.
Das ist Shoria Khanna? Ja. Warum? Ich frage. Nur so. Wissen Sie, ich habe den Eindruck, dass er mir irgendwie bekannt vorkommt. Übrigens, mich würde interessieren, wo eigentlich seine Eltern sind. Wenn ich mich nicht irre, heißt sein Vater Harish Khanna. Zahlen Sie mir 5 Millionen. Dann schließe ich den Fall ab. Der Familie der Opfer sagen wir, dass wir das Auto trotz aller Bemühungen nicht finden konnten. Deal. Aber unser Name muss aus diesem Fall rausgehalten werden. Mr. Khanna, wenn Sie mir 5 Millionen zahlen, wird Ihr Sohn nicht verhaftet. Sie sind reich und berühmt. Ich weiß, wie wichtig Ihnen Ihre Familie, Ihr Geschäft und Ihr Ruf ist. Sie wollten 5 Millionen. Sie haben 7,5 bekommen. Was wollen Sie jetzt von mir? Wo sind Karuna und Harish? Glauben Sie an Gott? Glauben Sie an Gott, hä? Ich auf jeden Fall. Ich habe großes Vertrauen in Gott. Wissen Sie noch, wie ich Ihren Sohn vor 15 Jahren gerettet habe? Und danach nach Andaman versetzt wurde? Ich musste ihretwegen die Stadt verlassen. Ich habe immer wieder zu Gott gebetet, dass ich Sie noch einmal wiedersehen werde. Und hier sind wir. Shori hat meinen Boss angerufen, weil er wachen wollte. Deshalb bin ich hier. Er hatte keine Ahnung, wer herkommen würde. Hey, Mister. Lassen Sie die Spielchen. Sagen Sie einfach, was Sie wollen. Sridevi. Was? Sie sehen genauso aus wie Sridevi. Sie haben sich in den letzten 15 Jahren nicht verändert. Übrigens, ich will nur Geld, sonst nichts. Wir haben Ihnen vor 15 Jahren gegeben, was Sie verlangt haben. Jetzt bekommen Sie von mir keine Rupie mehr. Aber Mr. Khanna, bitte trinken Sie, bitte essen Sie alles, Ihr Gardinen. Sie haben mir vor 15 Jahren Geld gegeben, um Ihren Sohn und Ihren Ruf zu retten. Aber heute will ich das Geld. Damit ich die Wahrheit vor Mehek und ihrer Familie verheimliche. $7 Millionen zu zahlen war für sie damals kein Problem. Aber Shori ist heute so erfolgreich. Ich verlange mehr. Entschuldigung? Haben Sie den Verstand verloren? Ich wollte Sie erpressen. Warum muss er mir das kaputt machen? Ich lasse Sie jetzt rauswerfen. Wofür, Mr. Khanna? Was habe ich getan? Dafür, dass ich einen alten Fall wieder aufnehme? Okay. Ich sollte direkt mit Shoria sprechen. Aber setzen Sie sich, bitte. Lassen Sie uns darüber reden. Sagen Sie uns, wie viel Sie wollen. Ich sage es Ihnen. Ich will 100 Millionen. Ha, 100 Millionen. Da lasse ich Sie lieber für 1 Million umbringen. Hey, Khanna! Was fällt Ihnen ein, einen Polizeibeamten so zu bedrohen?
schreiben mir jetzt einen Scheck über 100 Millionen. Dann lasse ich Sie in Ruhe. Ansonsten... Ich will mein Geld. Vor der Verabschiedung der Braut. Karuna? Worüber sprecht ihr hier? Warum verlangt er Geld von euch? Hallo, meine Liebe. Du kennst mich nicht. Ich bin Mr. Munjal. Ich kenne deine Schwiegereltern schon sehr lange und gut. Also setz dich, bitte. Setz dich. Los, komm, bitte. Mehek? Geh bitte. Wir besprechen etwas Wichtiges. Mehek, bitte geh. Ich komme gleich. Herzlichen Glückwunsch zur Hochzeit. Danke. Harish und Karuna verstecken etwas vor mir. Ich muss mit Shaurya darüber sprechen. Lassen Sie die Spielchen gefälligst. Sie kriegen ja Ihr verdammtes Geld. Aber halten Sie sich von meinem Sohn und meiner Schwiegertochter fern. Verstanden? Unglaublich. Sie sind ein perfektes Paar. Bräutigam kriminell, Braut ein Waisenkind. Nehal, hast du Shaurya erreicht? Mehek, ich habe es zweimal versucht, aber er geht nicht dran. Mehek, warum bist du so angespannt? Ist alles okay? Ich gehe jetzt mit ihm sprechen. Bye. Hey Mehek, was hast du vor? Wo willst du hin? Mehek, du kannst nicht rausgehen. Was ist das? Damit töten wir sie. Heute Nacht stirbt Mehek. Dann hat sich die Angelegenheit erledigt. Wenn Mehek tot ist, kann dieser Inspektor meinetwegen jedem alles erzählen. Mir egal. Bist du verrückt geworden? Was willst du mit dieser Stola? Meine Liebe, siehst du, diese Stola ist mit Sprengstoff gefüllt. Eine Flamme. Und boom. Es explodiert. Und dieses bemitleidenswerte Mädchen Mehek wird sofort tot sein. Ich tue es da rein. Ja? Und du sorgst dafür, dass sie diese Stola trägt. Pass auf, pass auf. Aber auf eine Sache musst du achten. Die darf keine Flamme berühren, bevor das heilige Feuer im Pavillon angezündet wird. Hm? Los, nimm es. Grandma? Meg, meine Liebe, ich habe gerade an dich gedacht. Nimm das. Ich habe dir extra eine Stola anfertigen lassen. Ha? Wenn du dein Hochzeitskleid anhast, bedeckst du damit deinen Kopf. Weißt du, ich habe sie aus Mathura schicken lassen. Das ist ein sehr heiliger Ort. Meg, ich kann mir keine teuren Geschenke für dich leisten. Das ist alles, was ich dir schenken kann.
Ach, Grandma. Sieh sie als Zeichen meines Segens, ja? Bitte. Grandma. Gott segne dich. Ich danke dir. Grandma, darf ich dich etwas fragen? Ja, natürlich. Wer war dieser Polizist?